Ich fick deine Mama jetzt in den Arsch, oder Anale, oder ein Holzi, weil die Arsch noch so groß und kaum noch scheißen kann, weil sie sich weh tut, Alter. Das stimmt. Aaaaaah! Das ist das Problem. Diese Höhe. Oh Mann, oh. Dr. Dave, Daily City. Wir sind in Daily City und sieht aus wie New York, Alter. Also mit den Wolkenkratzen und so. Nice, nice. Schau ich das so lieber? In der Nähe müsste ein Lüftungschack sein. Alles klar. Ich bin gleich da. Aaaaaah, scheiße. Sag's nochmal, bitte. Ich hab nicht zugehört. Hallo? In der Nähe müsste ein Lüftungsschack sein. Alles klar. Das ist der schnellste Weg. Jo. Luftungsschacht! Och ja, endlich oben, Alter. Heilige Scheiße noch. Präziser geht's eigentlich nicht, oder? Ach, fick dich doch, Alter. Komm. Mann, die Rappen hier wären echt riesig. Ich wäre schon geil und reingesprungen so geil. Wenn die Schlampe nicht will, dann will die Schlampe nicht. Anscheinend muss ich nach unten. Die Nachrichten über die Flüchtigen hören nie auf. Wo ist dann die interessante Neuigkeit? Immer der Ratte nachfolgen. Immer der Ratte folgen. Danke, Ratte. Hören die das nicht? Toiligo. Ach, ficken, Alter. Level wird gefickt, oder was? Ey! Mann, Alter. Oh, endlich. Was? Siehst du das Gewehr? Was? Oh. Shit. So, Huno, völlig. Ah, da kommt die Drexer, oder? Was geht da vor? Bericht, bericht, Ende. Los, du musst da runter. Nicht, zu spät. Sie wissen jetzt, wo du bist. Hört mir schon wieder jemand, nicht da? Hallo! Du Fosse! Ich hab dein Schwanz gelutscht! Oh, du Wichser, Alter. Fick dich ins Knie, du kleine, nur dumme Nutte. Jetzt geht's ja, Alter. Jetzt gibt's Schläge, Mann. Jetzt gibt's Schläge. Die nächste Waffe. Muss immer so die nächste Waffe nehmen, sonst kackt man ab. Und kackt er echt ab. Weil die haben nicht immer Muni gescheitert. Und gleich so richtig, auch wenn jetzt die gleiche Waffe ist, aber... ...haben nicht immer volle Muni, dann... ...störe ich da vorm Gegner. Ja. Hallo? Aber es geht ja eigentlich ganz flott, ne? Vorhin hab ich nur einen taktischen Fehler gemacht, darum bin ich gestorben. Aber hör auf zu laggen, Mann, bitte. Noch eine Rude? Jo. Jetzt bist du gefackt! Du Dreckiger! Noch ein Wichser, oh, bitte, komm. Schade. Hat doch voll viel gebracht, ne? Ja, und jetzt wohin? Lass mich verarschen! Nein, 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 nein! Wenn ich jetzt von Anfang an anfangen muss, dann... ...ich scheiß die Wand an, ich scheiß die Wand an! Ey, danach wird die Wand angeschissen, Alter. Danach wird die Wand sowas von angeschissen, nur wegen Scheißlech. Gott, Alter, ich schwör's, ich dreh durch bei diesen schwulen Spielen. Ich dreh durch, Alter, ich dreh durch. Ich dreh durch. Hör auf, du Hurensohn. Du dreckiger Möckensohn, Alter. Ich fick deinen Mama, Alter, so hart in den Arsch, das wird sie gleich kürzen muss. Komm, du zutzen, Mist, gewott, du! Dreckigen Juden, Alter, echt. Äh, nichts gegen Juden, aber... ...unds halt so. Komm, ja, du Pooler, Alter. Snack aufs denn da, hallo, um den Dotton-Dick-Alts kaputt machen? Oh, dann kann ich gleich Termin holen und so. Lass mich verarschen. Oh, dann wird's jetzt gekelt. Ich entwaffne nicht gerne Gegner, weil das... Oh, dann hab ich jetzt fast meine Maus in den... ...den Desktop geschmissen, ey. ...in den Monitor, Alter. ...nur zugelegt. Oh, dann... ...nur zugelegt. Überraschung. Wander mal an, Wander! Komm einmal! Ich hab die zwei Boots genommen und die weggefixt, Alter! Das ist die Shit! Ich wünsch mir nie zu born zu sein, Alter! Ich kack die Wander nach! Wander nach shack! Die holen sich auch wieder aus! Ah, Leute! Entschuldigung mich für das Geschrei, aber ich fuck die Wand jetzt, Alter! Ich schwör sich die Wand an! Ich mach Videos wie ich die Wand an! Scheiße! Ich schwör sich die Wand an! Ich mach Videos wie ich die Wand an! Scheiße! Moment, Leute.